Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Doch einer nimmt den Kampf auf, stellt sich der Bedrohung, Charles Bronson Wo liegt das Problem? Dass du gleich die Hocke machst Ihre rechtlichen Aktionen bringen sie in den Knast Es sei denn, sie arbeiten ab heute für mich, Mister Die Bürger müssen sich endlich bewaffnen und zurückschlagen Ich werde mich reichen Da ist der Kerl, den knüpfe ich mir selbst vor Er ist zwischen die Fronten geraten Heute wird er abgerechnet Er wird ihr Kopf freuen In einer Welt, die wahnsinnig geworden ist, gibt es nur ein Gesetz Und das ist seins Charles Bronson in Death Wish 3 Death Wish 3 Bronson ist wieder unterwegs Und sorgt für Ordnung Death Wish 3 Der neue Bronson Grrr Death Wish 3